Ich habe mich gefragt, kann eine KI meinen Körper verändern? Ich habe es 4 Wochen lang getestet und ihr werdet überrascht sein, was in diesen Wochen alles passiert ist. Hey Leute, ihr habt richtig gehört. Ich habe 4 Wochen lang das gemacht, was ChatGPT gesagt hat. Ob es funktioniert hat, werdet ihr gleich erfahren, denn ich habe natürlich Vorher-Nachher-Ergebnisse und ich werde euch verraten, was ihr tun müsst, damit die KI auch für euch euren persönlichen Plan erstellt. Ich habe ChatGPT beauftragt, mich innerhalb von 8 Wochen sommerfit zu bekommen, weil ich dann verreisen möchte. Ich habe vor dem Sommer immer so eine kleine Challenge am Laufen. Fit bedeutet in meinen Augen, mehr in Form zu kommen, etwas mehr in Shape. Ich muss keine 8 Kilo abnehmen und habe ihm somit all die Infos gegeben, die es braucht. Ich bin auch auf meine Ernährung eingegangen. Das war mir wichtig, dass der meine Küche versteht. Ich ernähre mich intuitiv. Ich möchte keine Diät machen. Ich verzichte auf nichts. Er hatte ein paar Optimierungsvorschläge, wie zum Beispiel, dass ich mehr Gurke und Tomate essen soll zwischendurch oder dass ich manchmal mehr Proteinjoghurt zu mir nehmen kann oder dass ich morgens, wenn ich keinen Bock auf einen Porridge habe, zum Beispiel Vollkorntoast mit Hüttenkäse und Avocado machen kann, so Optimierungsvorschläge. Allgemein meinte er, er muss an meiner Ernährung nichts ändern. Ja, das war eigentlich nicht das, was ich hören wollte, aber ich dachte, okay, alles klar. Ich habe ihm meine Körpermaße geschrieben, womit ich so trainiere, dass ich überwiegend Homeworkouts mache, was ich nicht machen kann, ne? Also ja, welche Übungen für mich nicht in Frage kommen. Aus all den Informationen habe ich dann den 8-Wochen-Plan bekommen, den ich nicht so gut fand, denn ich sollte nur 2-mal die Woche Hula Hoop machen, 3-mal die Woche Pilates, 2 aktive Ruhetage. Das war mir aber alles zu lasch. Somit habe ich ihm befohlen, zielgerichteter voranzugehen, mir wirklich einen Plan zu erstellen, der optimiert ist, damit ich in 8 Wochen in Shape bin. Daraufhin hat er mir empfohlen, 3 bis 4 Mal pro Woche auf dem Walking Pad zu trainieren, 3-mal pro Woche Pilates blieb, 2-mal Hula Hoop, ja, manchmal auch 3-mal. Er hatte mir einen Ruhetag genannt. Ich kann aber auch 2 haben, wenn ich möchte. Auch da war so wieder so ein bisschen Larifari. Ich habe gemerkt, dass er mit den 8 Wochen irgendwie nicht zurechtkommt, denn er hat mir ständig die gleichen Übungen genannt. Dann sollte ich 3-mal hintereinander Unterkörper trainieren, dann auf einmal nur Oberkörper. Dann hat er vergessen, dass ich Hula Hoop mache. Das war nur Chaos. Das war wirklich Chaos. Und somit habe ich jeden Tag nach einem neuen Plan gefragt, mit Berücksichtigung der letzten Tage. Und das hat wunderbar geklappt. Ja, und heute gibt es ein Zwischenergebnis. Gemessen habe ich am 12.05.2025, ne? Der 12. Mai. Da habe ich angefangen mit einem Taillenumfang von 67 cm, Unterbauch 87 cm, Hüfte Po 94 cm. Am 10. Juni habe ich erneut Maß genommen und siehe da, meine Taille war auf einmal bei 64 cm, Unterbauch bei 83 cm, Leute, 4 cm verloren und Hüfte Po 92 cm. Ich habe also 4 cm Bauchumfang verloren, 3 cm Taille und 2 cm Hüfte Po. Wow! Und das ohne Verbote. Ich muss kurz mein Shirt wechseln, ne? Nicht wundern. Nicht wundern. Ich schwitze. Neuer Look. Altes Video. Wenn ihr das Ganze mal ausprobieren wollt, kann ich euch empfehlen, ihm nicht blind zu vertrauen. Ihr solltet eine gewisse Grundkenntnis haben, denn das ist ein Bot ohne Gefühle, der kennt euch nicht, der weiß nicht, wie ihr zu Hause trainiert, was ihr genau macht, ob ihr Krankheiten habt oder so. Also angenommen, ihr wollt abnehmen, sagt ihm nicht, ich will ein bisschen abnehmen, was muss ich dann tun und wie soll ich mich jetzt ernähren? Sagt ihm, ich möchte in den nächsten 8 Wochen von mir aus 4 Kilo abnehmen. Was oder wie muss ich mich ernähren, um das Ziel zu erreichen? Wenn ihr regelmäßig 30 Minuten trainiert, sagt ihm die 30 Minuten und nicht, ja, ich trainiere ab und zu auch zwischen 20 und 30 Minuten, weil dann kommt er irgendwann auf diese 20 Minuten. Konzentriert euch auf konkrete Daten, ne? Setzt euch ein Ziel und gebt ihm nur das, womit er wirklich was anfangen kann. Wenn ihr KI auf dem Handy nutzt, kann ich euch empfehlen, die Themen nicht zu vermischen, weil
es endet im Chaos, wenn ihr auf einmal beim Sport seid und dann von einer kaputten Tasse spricht. Die KI kann keinen menschlichen Trainer ersetzen, das muss man wissen, aber es sind gute Hilfsmittel. Ne? Also man kann die KI nebenbei laufen lassen, man darf nur nicht blind vertrauen. Aber ja, vielleicht habt ihr ja schon Erfahrungen gesammelt. Ne? Also habt ihr KI schon mal als Personal Trainer genutzt. Vielleicht gibt es in 4 Wochen das Endergebnis, meine Lieben. Ne? Vielleicht sitze ich dann hier mit einem KI-generierten Body oder irgendwo auf einer einsamen Insel in Griechenland. Mal sehen. Ja, diese Auswahlmöglichkeiten sind sehr begrenzt, aber lasst uns abwarten, oder? Vielen Dank fürs Einschalten und auf Wiedersehen. One of those lucid dreams.